Wisst ihr, was einem nicht passieren sollte, wenn man die Küche verlässt? Man sollte nicht die Katze aus Versehen im Kühlschrank einsperren. Wie? Wie kann einem das passieren? Erstens, warum fällt einem nicht auf, dass die Katze in den Kühlschrank gesprungen ist? Schon da sollte man reagieren. Und zweitens, wie ist ihr jetzt aufgefallen? Oh, verdammt! Da ist ja noch die Katze im Kühlschrank. So viele Fragen.